Ich rede verständlich, mein roter Faden ist stets beständig. Ich rede um Wendig und wenn ich will nimmt meine Rede Wendig. Menge Warte drauf hat meine Rede, endlich andere lieben meine Rede, Rede noch davor am Montag. Ich mache Werbung, weil ich gut bin im Reden betätigt. Alle reden, doch meine Rede ist das Edelste, was es auf dem Markt gibt. Du nicht nur reden, denn reden ohne Taten wäre schäbig. Von meinen Taten reden, sondern bin ich schon lange beerdigt. Bin nicht gnädig, werde gegen jene, die zu viel reden tätig. Denn Zeit für das Gerede kriegt man eh nie entschädigt. Manchmal ist für mich das Reden wichtiger als die Nährung. Doch reden deiner Scheisse wird man nicht weissen, sondern beerdig. Meine Erdung finde ich nicht, wenn ich rede, sondern im Dialog. Aber alle wollen, dass ich rede, denn im Reden bin ich ein Philanthrop. Mein täglich Brot ist nicht reden, sondern nur danebenen. Und würd' man sehen, dann wisst man, es ist meine grösste Bördesreden. Ihr sind am Reden, labren lallen und erzählen. Doch ihr habt schon lange vergessen, was ihr eigentlich wolltet. Und ihr schreit euch eure Seele aus dem Leib. Dabei spielt kein Dierstigeige bei dem Lied. Ich rede gern, doch ich liebe nur mehr die Stille, was will ich. Wenn ich still bin, bin ich meistens chillig. Ihr Reden, doch kennt nicht die Stille vom Schweigen. Statt blödes Reden, mal lieber still sein, meine Lieben. Intrigen, weil die, die schweigen, immer reden. Missleiden, dass die, die müssten, reden, immer schweigen. Mein Satz verbieten, dass die Rede geht mir gegen den Strich. Es soll sich jeden heben, der mit mir dagegen ist. Denn Reden ist der Grund, warum in der Luft der Feder liegt. Weil zwar alle Reden, aber sie begegnen sich nicht. Die Ursprung ist eine Regel von der Kommunikation. Weil alle Reden, aber sie pflegen dabei keinen guten Ton. Sie reden lieber liederlos, wiegen ihre Liegen hoch. Sie seien nie zene und ziehen immer das Verlieren los. Aber manchen können mit einem Satz auch mehr sagen. Als tausend Leute auf den Gnümer wehklagen. Sind mit Vokabeln schnell unterwegs wie G-Paar. Der Basler Rapper hat Fluss und die nicht im Seebaden. Ich weiss, an meiner Musik kann man grossig Spass. Ich bin ordinär, sprachlich gewandt, tausend Sassa. Ich bin ordinär, sprachlich gewandt, tausend Sassa.